Flips und Rippen. Eisendrippen. Scheiße, hab ich die da unten? Also, mit die wo sei. Bin ich bescheuert? Na, doch nicht. Scheiße. Bin tatsächlich bescheuert. Und blind dazu. Pass auf, Eisendrippen. Da mal en Bau. Und da geht noch weiter uff. Ich könnt eigentlich versuchen, den Turm fertig zu bauen, oder? Wenn ich Glück hab. Oh. So, wie hab ich den noch? Ah, da ist Schicht im Schacht. Da möcht ich nämlich grad noch die Treppen und ein paar Slabs haben. Ja, man sollte vielleicht so wenig wie möglich vergessen, gell? Sonst muss ich noch mehr vergreinen. Pass auf, Moosfackel. So, wie schaut da aus? Noch nicht fertig. Ja, und jetzt ist er zu. Aber kommt der Neger da rauf? So, oder? Die spitzt doch. Scheiße. Ja gut, muss ich mehr bauen. Pass auf. Jetzt will ich mir wahrscheinlich gleich einbauen, oder? Scheiße mal. Oh. Vorsicht, lasst mich aussehen. Oh Gott, hätt mich fast durchgehaut. Jo, sag dann, was das? Damit der Fackel haben. Vorsicht, nicht abstürzen. Gibt's keine Fackel. Seht das? Ein Turm ist fertig. Wow. Und dann kommt natürlich da drüben noch hin und da hinten auch noch ein paar. Scheiße. Ja und? Wie komm ich jetzt wieder runter? Ohne abzukratzen. Pass auf, da ist mein Turm. Da ist nicht runter. Meine kriege Höhenangst da rum. Ja gut, ein Turm hätten mer fertig. Also so halbert. Man, da fehlt ja noch was. Pass auf, da fallen Türen. Da geht's wieder um. Alter, was sagt denn? Nein. So, hier. Haben wir alles getroffen schon, oder? Jetzt einmal. Da drüben geht natürlich munter weiter. Scheiße, der zweite Turm. Oh. Ja gut, fast tot. Pass auf, geh ins Bett. Hab die Schnauze voll nach dem Absturz. Weil mir eindeutig eine Gehirnerschütterung zugezogen. Das ist am besten, wenn du ins Bett gehst. Ja gut, munter zurück. Dann könnt ich erst einmal drüben im Lager abräumen. Ja gut, kann schon wieder was vertragen. Pass auf, Seile. In Windeseile meine Seile. Ja und? Wo ist der Bedrock? Den hab ich durchgehaut. Nicht dein Ernst? Kein Bedrock. Und da ist er. Ich hab mich schon gewundert. Wie schaut denn eigentlich mit den Steinsticks aus? Haben wir noch, oder? 263. Ja, wir sagen, die werden noch ein bisschen länger. Wobei, man könnte mal eine Ladung voll machen. Verkehrt ist das nie. Ja, pass auf, jetzt brauch ich ein paar Türen. Canyon Stone. 10. Erst einmal. Was hat er noch gesagt? Den wirf ich außer. Yellow Concrete brauch ich ja nicht. Aber Steine wieder. Also wie immer halt. Da geht noch einiges. Dann mach ich mal 500. Okay, Leute. Dann werd ich noch schnell die Steine durchprügeln und dann machen wir eine Pause, tät ich sagen. Und dann kann man vielleicht das nächste Mal schon das Schloss fertigstellen, wenn wir Glück haben. Also zum Großteil, mein ich. Weil da könnt ich eigentlich nur den zweiten Turm hinzimmern. Scheiße, schon wieder fehlt was. Diese blöde Sau. Wobei, da komm ich hin. Ich mein, die Schnellbaufunktion is ganz praktisch, gell, aber lass gern einmal was aus. Was soll das da werden? Oh. Ja, da geht's ja runter. Aha, da schau her. Da fehlt der Boden. Da unten, dass es runter geht. Steinslab. Bitte. Und a Loater möcht er haben. Ich kann noch haben. Wenn er meint. Alter, wo gehen die hin? Dorfer. Ja gut, ich hab's schon gesehen. Da drüben fehlt mir ein Eisenblock schon. Domat. Dieses Hirn. Pass auf, geh um mich. Da oben.